Hoi zusammen und herzlich willkommen auf meinem Kanal Ciel. Und wenn ihr euch denkt, das macht ja auch noch Beauty und Fashion und Lifestyle und das ganze Zeug und gibt es nicht schon genug von denen? Also ja, ich mache es, wie ihr offenbar seht. Und nein, weil es ist nie falsch, das zu machen, was einem Spass macht, was einem interessiert, wo man Lust drauf hat. Und genau darum habe ich jetzt diesen Kanal aufgemacht, wo ich verdammt Bock drauf habe. Wie man vielleicht auch so auf Instagram und schon wieder so gesehen hat ein bisschen. Und ja, der Kanal wird tatsächlich auf Schweizerdeutsch sein. Und was wird euch hier erwarten? Also ich bin nicht der hure Beauty-Guru, noch nicht, wer weiß, vielleicht wird es ja noch. Aber es gibt hure viel, was ich mit euch teilen möchte und das werdet ihr hier finden, alles, was eben mit Beauty und Fashion zu tun hat, aber wirklich auch Lifestyle und Health, also auch ab und zu mal irgendwie etwas zu essen oder so, was natürlich ja, in das ganze Lifestyle reinpasst. Und ich würde mich sehr, sehr freuen, wenn ihr mich würdet abonnieren, um nichts mehr von mir zu verpassen und um wirklich sicher zu gehen, dass ihr auch wirklich informiert werdet, dass ein neues Video von mir gekommen ist, wäre es vielleicht nicht schlecht, auch das Glöckchen zu aktivieren. Weil man weiss ja nie bei YouTube, oder? Das haben wir ja auch schon mitbekommen. Ja, und einmal in der Woche kommt ein Video, Freitagnachmittag. Und ja, dann würde ich mich freuen, euch regelmässig dort zu sehen. Und bis dann. Ciao!